Erstmal hallo an euch alle da draußen, ich bin der Robert. Ich beziehe jetzt gerade das Lager. Wie ihr seht, ist jetzt schon stockdunkle Nacht und das Bett habe ich gebaut. Jetzt gucke ich, dass ich mir auf dem Spiritusbrenner noch ein paar Bauernbratwürstle warm mache, weil jetzt habe ich Kohldampf, jetzt muss es vorwärts gehen. Okay, es ist zu kalt. Da muss halt die gute Winterkralle herhalten.
So. Mittlerweile haben wir jetzt 20:30 Uhr. Meine Würstle kochen auf dem Spiritusbrenner im Hobo drinnen vor sich hin. Das ist eben das Geschickte bei dem Hobo. Da passt so ein Trangia-Brenner hervorragend rein. Als das Wasser gekocht hat, habe ich dann den Reduzierdeckel auf den Brenner gemacht, dass die Würstle noch eine Weile vor sich hin köcheln können und schön weich werden. Riechen tut schon sehr, sehr gut. Jetzt gerade so in der kalte, klare Luft, wenn du dann so geräucherte Wurst riechst, ist natürlich schon lecker. Die Finger habe ich mir natürlich auch verbrannt, weil ich das Topfkreuz auf den Boden gelegt habe und wollte es dann wieder reinlegen. Hat es mal kurz ziemlich brandig gerochen, aber ich denke, in 2-3 Wochen merke ich nichts mehr davon. Das Feuer brennt auch, wobei ich jetzt den Fehler gemacht habe, ich war wieder zu ungeduldig, ich habe zu wenig kleines Holz und Spechtele gemacht. Und musste dann mit so einem Wattepad in Vaseline getränkt, die habe ich als Notfallzünder immer dabei, noch ein bisschen nachhelfen. Aber jetzt brennt's. Es ist halt beim Feuermachen definitiv so, gute Vorbereitung lohnt sich. Wer das nicht macht, den bestraft das Leben und zwar umgehend. Aber dafür haben wir einen Notfallzünder dabei. Und hier am hinteren Ende trockne ich noch ein bisschen Holz, weil hier ist es natürlich alles nass. Ein bisschen Luxus muss sein, schöne Senf dazu. Salute. So, gegessen habe ich. Das Geschirr ist gespült. Der Topf hängt über dem Feuer auf dem Küchenregal. Der Glühwein steht auf der Steinplatte neben dem Feuer. Das Pfeifle brennt. Ich werde geräuchert. Alles gut. Ja, ich bin jetzt das erste Mal seit langem wieder hier im Lager. Vor ein paar Tagen war ich ja da und habe so die Leiter repariert. Einfach so, der Reflektor war kaputt, die Leiter war kaputt, weil die Naturschnur jetzt nach 1,5 Jahren einfach verrottet war. Aber nichts Tragisches. Repariert und jetzt ist wieder gut. Ich war jetzt seit eigentlich den ganzen Sommer nicht mehr hier zum Übernachten, weil ich einfach lieber im Wald bin, wenn es kalt ist und nicht so schwül und heiß. Und als ich dieses Frühjahr das letzte Mal übernachten wollte hier, habe ich abgebrochen, weil so gegen 21 Uhr ein Hundebesitzer, vielleicht so 100 Meter von hier, am Waldrand durchgelaufen ist, der dann in den Wald reingerufen hat und auch in den Wald reinkam. Also der hat irgendwas gehört. Ich kann es eigentlich fast nicht gewesen sein, weil ich war relativ still da gesessen, hatte kein Feuer an. Und da muss also irgendjemand noch durch den Wald geschlichen sein. Das war mir dann einfach zu unruhig und ja, ich hatte ein blödes Gefühl. Es macht ja auch keinen Sinn, wenn man dann die ganze Nacht da sitzt und wartet, bis man überrascht wird. Ja, im Laufe des Jahres, wenn ich tagsüber mal hier war, habe ich gesehen, dass mein Lager entdeckt wurde. Es war also nichts kaputt gemacht, es war alles am selben Platz. Kein Dreck rumgelegen, also tadelloser Zustand. Aber ich habe es gemerkt, weil jemand den Weg hierher, die Bäume, so ein paar Äste abgeschnitten hat. Auch jetzt, als ich hierher kam, habe ich gesehen, dass weiter vorne im Wald, wo ich durchlaufe, als so ein bisschen mit Totholz wie so ein Tarnvorhang gemacht wurde.
Ist jetzt einerseits natürlich ein bisschen ein blödes Gefühl für mich, wenn ich weiß, ich bin nicht der Einzige hier. Aber solange niemand was kaputt macht, ist es ja eigentlich egal. Ich meine, so ein bisschen der Schutzmantel fehlt jetzt natürlich, weil ich weiß, dass jemand da war, den Platz kennt und hin und wieder mal hier ist. Aber mittlerweile haben wir jetzt 21:30 Uhr, also ich denke, dass heute Abend noch jemand hier aufschlägt. Die Wahrscheinlichkeit ist gering. Ja, jetzt genieße ich das Feuer. Die Füße werden langsam kalt. Es soll heute Nacht so knapp um den Gefrierpunkt geben, also nicht allzu kalt, aber es ist halt feucht. Und ich habe mich jetzt auch noch nicht so richtig an die Temperaturen gewöhnt. Ja, jetzt hoffe ich halt, dass ich trotzdem eine gute Nacht habe. Nochmal was Wärmendes. Jetzt hoffe ich halt auf eine ruhige Nacht. Das Bett habe ich schon gebaut, das habt ihr ja gesehen. Ich habe mich immer gescheut davor, das im Dunkeln zu machen, aber ging jetzt eigentlich auch problemlos. Ich habe meinen Schlafsack dabei, der im Komfortbereich so von 8 bis 0 Grad hat, schreiben sie. Empfinde tue ich das komplett anders. Also letzten Winter habe ich da teilweise schon gefroren, habe dann einfach die Fließjacke im Schlafsack drin gelassen, Wollsocke mitgenommen. Das habe ich jetzt heute auch. Also ich habe noch eine frische eine frische Fließjacke unter der Softshell, die ich erst angezogen habe, als ich denn hier war. Ich habe frische Wollsocke dabei, die ich anziehen werde, und ein langärmeliges T-Shirt, so dass ich also trockene Klamotten am Leib habe. Zusätzlich habe ich mir so ein Fleece-Inlet für den Schlafsack gekauft. Die Daten tue ich euch unten verlinken. Das ist so ein hauchdünner Fleece-Schlafsack, den man auch als Hüttenschlafsack verwenden kann. Und der soll den Temperaturbereich im Schlafsack drin um, glaube bis zu 15 Grad erweitern. Also wie beim Schlafsack, denke ich, sind es sehr, sehr optimistische Temperaturangaben. Aber da man jetzt ja nur um den Gefrierpunkt bekommen sollen, probiere ich es jetzt einfach mal aus. Notfalls habe ich ja dann die Fließjacke noch, in die ich reinschlupfen kann. Und ja, werden wir sehen. Eine recht geschickte Sache mit meinem Luftablass da unten, mit der Steinplatte. So bleibt der Glühwein ein bisschen warm, weil er von der Seite am Feuer gewärmt wird. Und ist eigentlich recht gemütlich. Ja, Schlafsack. Ich musste mir letzten Winter einen neuen Schlafsack kaufen, weil mein alter, der hat das wirklich hinter sich. Da waren die Daunen komplett verklumpt und so weiter. Und dann habe ich lange überlegt, Kunstfaser wegen Bushcrafter und dem Outdoor-Schlafen. Andererseits ist Daune halt sehr leicht, sehr warm und hat einen guten Schlafkomfort. Und bei dem Schlafsack jetzt ist es so, dass er Daune hat, ein selbsttragendes Fußteil, das ist sehr angenehm. Und er hat eine Membran in der Außenhaut drin, so dass er also jetzt normale Feuchtigkeit der Daune nichts anhaben kann. Ist also so ähnlich wie bei einer Trekkingjacke. Direkt im Regen sollte man wahrscheinlich nicht schlafen damit. Aber ich denke, wenn man unterm Tarp ist, ist das ein ganz guter Kompromiss. Ja, ich freue mich jetzt eigentlich auf die Nacht. Ich habe jetzt hier nachher nochmal ein Tässchen Glühwein in Reserve. Ich denke, den werde ich mir mit der Pfeife dann auch noch gemütlich warm machen, ein bisschen ins Feuer schauen. Ich habe noch was zu lesen dabei. Das kommt eigentlich auch ganz gut. Und ja, werde jetzt da schön den Abend verbringen. Viel zeigen kann ich euch nicht, ist ja im Lager eigentlich immer dasselbe. Ein bisschen Feuer machen, ein bisschen kochen. Heute war ich ja faul und habe mir nur die Bratwürstle warm gemacht. Aber ich finde gerade bei ihrer klaren, kühle Winterluft ist so ein einfaches Essen wie geräucherte Wurst oder
und Sauerkraut, einfach was Feines. Mehr braucht sie auch gar nicht. So, die zweite Tasse Glühwein ist heiß. Jetzt lasse ich den Trangia gerade noch leer brennen und kann mir auf dem Heimweg nichts auslaufen. Das ist einfach eine schöne Lichtstimmung. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich mir nur ein Teelicht dahinter hinstelle. Einfach nur, weil es schön ist. Aber ich glaube, ich bin gerade zu faul zum Aufstehen. So ein Feuer hat einfach was, da könnte ich stundenlang reinschauen, das ist ein Traum. Das Leben kann so schön sein. Ja, nee. Eine Axt habe ich heute gar nicht dabei, weil ich habe hier immer ein bisschen Holz unter meiner Plattform liegen. Ich habe darauf vertraut, dass das noch da ist. Weil es wäre jetzt eh zu dunkel gewesen, um da jetzt einen Haufen Totholz noch zu suchen. Ich habe einfach nur mein Isula 1 dabei. Das ist ein Winzling aus 1095er Stahl. Da habe ich schon einen Vergleichstest gemacht mit dem Sanremo, auch ein Neckknife. Und das Teil besteht aus 1095er Stahl, ist also nicht rostfrei, deswegen ist es auch pulverbeschichtet. Ist ein Top-Messer. Durch die Beschichtung gleitet es zwar etwas schwerer durch Schnittgut, wenn man jetzt Lebensmittel schneidet und so weiter, aber lässt sich natürlich hervorragend ausschleifen. Und für die grobe Sache habe ich dann hier das 5er. Ist also ein ordentlicher Klopper, auch 1095er Stahl, 6 mm Klingestärke, Mikata-Griffe, hinter noch ein Schlagstück, um jetzt zum Beispiel ein Fass aufzuschlagen oder Nüsse zu knacken oder sonst was. Ist also ein sehr, sehr robustes und taugliches Messer, das mit einem Baton zusammen eigentlich schon fast eine Axt ersetzt. Und durch die Kydex-Scheide natürlich ein sehr, sehr guter Zugriff gewährleistet. Das Einzige, was ich jetzt nachher vorm zu Bett gehen noch machen muss, ist ich glaube, da war ein Freund. Ich weiß nicht, habt ihr es gehört? Ich glaube, da entweder mein Freund der Fuchs unterwegs. Ich glaube, das ist ein Fuchs, wo der immer so schreit. Das hört sich an, wenn das Viech auf Steroide wäre. Das wäre brutal. Naja,
Hoffen wir mal, dass es ruhig wird heute Nacht. Das Einzige, was ich jetzt noch machen muss, bevor ich nachher zu Bett gehe, ist einfach den Topf noch einsammeln, meine Trinkflasche versorgen. Den Hobo packe ich auch ein, sodass ich eigentlich das meiste dann im Rucksack habe. Den nehme ich ja immer mit auf die Plattform hoch, dass, wenn ich überrascht werde, dass ich eigentlich so viel wie möglich im Rucksack drin habe. Wobei einerseits weiß man ja, es kann groß nichts passieren. Die Wahrscheinlichkeit, dass irgendein Psychopath durch den Wald rennt, ist gering. Und trotzdem kommen zumindest bei mir immer wieder die Urängste hoch, gerade wenn man eine Weile nicht mehr draußen war. Ich brauche dann immer eine Weile, bis ich mich dran gewöhne. Und wenn ich dann mal so 6 oder 8 Wochen nicht mehr im Freien schlafe, dann ist es doch immer wieder so ein bisschen Anlaufschwierigkeiten einfach. So, das Feuer lasse ich jetzt noch ein bisschen runterbrennen. Lass mich noch ein bisschen hypnotisieren davon. Und dann krabbel ich ins Bett. Ganz schön kalt. Es zieht richtig kalte Luft jetzt hier rein in den Wald. Puh. So, jetzt habe ich mich hier im Schlafsack eingerichtet. Ich habe jetzt also frische Wollsocken angezogen. Habe eine lange Funktionsunterhose an und hier dieses langärmelige Baumwollshirt. Liege jetzt in dem Fleece-Inlet drin. Der ist ganz dünn nur, das zeige ich euch morgen früh. Und jetzt lese ich noch ein paar Takte und dann machen wir Bubu. Ich hoffe, dass ich jetzt nicht mehr zuschalten muss und dass wir uns dann einfach morgen früh wieder sehen. In diesem Sinne, gute Nacht. Guten Morgen. Ja, es ist jetzt schon 7 Uhr durch. Langsam wird es dämmerig. Und ja, die Nacht war eigentlich ganz okay. Als ich mich gestern dann in den Schlafsack verkrochen habe, bin ich nochmal böse erschrocken, weil direkt unter mir muss irgendein Tier durch sein. Und das war nochmal so ein Hallo-Wach-Moment. Ich bin dann aber relativ schnell eingeschlafen, war ziemlich müde und die Nacht war eigentlich recht ruhig. Ich bin zwar alle paar Stunden mal ein bisschen aufgewacht, weil irgendwo, klar, man wacht halt auf, wenn irgendwo was knackst oder so. Aber das einzige Unangenehme war eigentlich, dass ich mal aufgewacht bin, weil ich das Gefühl hatte,
dass die Plattform vibriert und jemand neben mir wäre. Aber das war es definitiv nicht. Jetzt im Moment tut es ganz leicht nieseln, aber das ist eigentlich sehr gemütlich. Und ich glaube, ich lümmel mich noch ein bisschen im Schlafsack rum. War mir jetzt heute Nacht eigentlich nicht zu warm, also das auf keinen Fall. Ich bin ein-, zweimal leicht wach geworden, weil es unangenehm war. Dann habe ich mich einfach noch ein bisschen tiefer in den Schlafsack reingekuschelt und dann war okay. Also so diese Temperaturangabe heutzutage, die sind also echt an der Haare herbeigezogen. Ich meine auch, dass ich mich erinnern kann, vor vielen Jahren, als diese DIN-Norm für die Schlafsäcke geändert wurde, dass das Prüfverfahren anders ist. Früher haben die Hersteller Versuche gemacht mit Menschen und da konnte man sich relativ gut auf die Temperaturbereiche der Schlafsäcke verlassen. Und mittlerweile ist es so, dass die Testreihe machen mit, weiß der Geier, Dummies halt. Und dadurch die Temperaturbereiche eigentlich einfach nicht mehr stimmen. Der Vorteil ist, man kann Schlafsack A mit Schlafsack B von verschiedenen Herstellern gut miteinander vergleichen, aber man weiß dann halt im Endeffekt immer noch nicht genau, wann wird es mir persönlich in dem Schlafsack zu kalt. Wie dem auch sei, das war jetzt eigentlich ganz okay. Also laut Wetterbericht müsste man jetzt knapp über den Gefrierpunkt gehabt haben. So 1-2 Grad oder sowas. Und so war es eigentlich dann jetzt mit dem Inlet ganz angenehm. Ich denke, wenn es jetzt mal so -5 oder -8 Grad hat, dann ist es mit Sicherheit eine gute Idee, wenn ich dann so eine Fleece-Jogginghose und eine Fleecejacke noch anziehe. So, das sind noch die Balken von meinem Sitz. Die bringen wir jetzt natürlich wieder ins Trockene. So. Kleiner Regenschutz. Das Teelichtle, das ich gestern Abend an der Feuerstelle noch angemacht habe, nehme ich jetzt natürlich mit. Das Alu lasse ich nicht im Wald, aber ich gehe als ganz gern her und tue in der Reflektor ein Teelicht anmache. A, finde ich schön, wenn du von der Plattform runter guckst und hast so ein bisschen ein Kerzchen brennen. Und B, habe ich immer Schiss, dass dann ein Fuchs oder sowas nachts kommt und dann rumschnüffelt, weil er halt Esse riecht und so und ich dann erschrecke. Aus dem Grunde denke ich mir, mache ich ein Kerzchen an. Das wird dann so neugierige kleine Scheiße abhalten. Wobei, man hat es ja gestern Abend, oder ich habe es gestern Abend ja gemerkt, bringen tut's nichts. Es ist im Prinzip nur für die Romantik. Weil also, was hier gestern durch ist, weiß ich, war es ein großer Feldhase, war es ein Fuchs. Aber auf alle Fälle war es mal ein ganz kurzer Moment Hallo wach angesagt.
ja, jetzt muss ich eigentlich nur noch die Leiter weglegen. Die kommt dahin, wo jetzt die Kamera steht. Schnapp mir meinen Rucksack und meine Petroleumlampe und dann geht's nach Hause. Frühstücke tue ich daheim, weil Kathi kommt heute wieder nach Hause. Die hat eine Freundin besucht und dann möchte ich natürlich da sein, wenn auch sie heimkommt. So, ich schaue jetzt immer noch mal rum, dass ich nichts habe liegen lassen, dass ich keinen Abfall da lasse und wenn es geht, auch nichts von der Ausrüstung. Aber das sieht gut aus. Okay, dann die Lampe. Ja, würde ich sagen, düsen wir heimwärts. Das war jetzt ein sehr ruhiges, unaufgeregtes Video, weil ja, es liegt ja eigentlich auch in der Natur der Sache. Man baut nicht jedes Mal was Neues, wenn man ein Lager hat. Und man kommt ja in den Wald, um zu entspannen, ein bisschen runterzufahren. Ich hoffe, das war jetzt trotzdem interessant für euch. Ihr habt ein bisschen Spaß dabei gehabt, mich zu begleiten. Und ja, dann würde ich sagen, in diesem Sinne, danke fürs Reinschauen. Ganz wichtig, denkt dran, ab morgen wird alles besser. Ciao.